Anlona, Schwester von dem ersten Licht, Bild der Zärtlichkeit und Trauer, Nebel schwimmt mit Silberschauer um dein reizendes Gesicht, Deines leisen Fußes Lauf weckt aus tagverschlossenen Hühlen, Traurig abgeschiedene Seelen, mich und Nächt gefügel auf, Forschend übersieht dein Blick, eine groß gemessene Weite, Heb mich an deine Seite, gib der Schwärmerei dies Glück, Und in Bollust voller Ruh' säe der weit verschlagene Ritter Durch das gläserne Gegitter seines Mädchens Nächten zu. Des Beschauens holdes Glück mildert solche ferne Qualen, Und ich sammle deine Strahlen, und ich schärfe meinen Blick, Hell und heller wird es schon um die unverhüllten Glieder, Nun zieht sie mich hernieder, wie dich einst in Lymion.